Once again, we speak about my life story, how I met God. Heute möchte ich beim letzten Mal ansetzen und noch einmal über meine Lebensgeschichte sprechen. Why God called me His heart. Warum hat Gott mich als sein Herz bezeichnet? Why God was so much in love with me. Warum liebt mich Gott? One, in the age of 12, I was praying one afternoon. Im Alter von 12 Jahren betete ich eines Nachmittags And I got a little bit tiredness. und die Müdigkeit überkam mich. But I was wake up actually. Aber ich war wach. Suddenly appeared the blue crystal light from heaven Plötzlich kam ein blaues, kristallfarben schimmerndes Licht direkt vom Himmel herunter and surrounding me. und hat mich umkreist. And then around this light, angel was standing in this circle. Und um dieses Licht herum standen die Engel im Kreis And they informed me that God is inviting me to speak with Him, speak with me. und sie überbrachten mir die Nachricht, dass Gott mich einlud, um mit ihm, dem Schöpfer, zu sprechen. This is a journey which took place, and of course I was very emotional. Dies ist die Reise, die tatsächlich stattfand, und natürlich war das hochemotional für mich. But then came a point in internal life where angel could not go on with me in this journey. Aber dann kam es zu einem Punkt in dieser Reise, an dem die Engel mit mir nicht weitergehen konnten. And they asked me, their light is not enough to travel further. So in this point they have to leave me. Und sie sagten mir, dass ihr Licht nicht ausreichen würde, um mit mir weiter zu Gott zu fliegen. So ließ ich sie an diesem Punkt zurück. We should not forget that angel or dimension are in paradise to help human being in the guidance to come to know the nature of God. Wir sollten hier nicht eins vergessen, dass die Engeldimensionen im Paradies dazu da sind, die Menschen zu Gott zurückzubringen und sie zu führen auf diesem Weg. And explain more about the nature of God. Und vor allem, dass sie mehr über das Wesen Gottes, die Menschheit aufklären. That's why we call them white light angel dimension. Und deswegen nennen wir diese Bereiche auch die Bereiche der weißen Lichtengel. And this means way to the truth. Das bedeutet auch Weg zur Wahrheit. After this angel creation, another spiritual growth take place, which we call vertical. Nach dieser Engeldimension nimmt eine andere geistige Entwicklung statt, die wir eine vertikale Ausrichtung nennen. Vertical journey only possible if you build your living relationship with God. Die vertikale Reise ist aber nur möglich, wenn man selber eine lebendige Beziehung mit Gott aufbaut. Otherwise, you are horizontal, end up in spiritual dimension. Wenn du dazu nicht in der Lage bist, dann bleibst du auf diesem horizontalen Niveau und bleibst auch in diesen Dimensionen. If you have no light and darkness, of course you are entering in very low dimension, which are filled with pain and suffering. Natürlich, wenn du nicht mit Licht gefüllt bist in deiner Seele, sondern nur Dunkelheit dich umgibt, dann kommst du auch in Dimensionen, die mit Dunkelheit durchzogen sind. And you live in the pain and suffering. Und dort lebt man in Schmerz und Qual. In the religious language we call this dimension hell.
Im religiösen Bereich nennen wir diese Dimension die Hölle. But if you don't have a darkness, Aber wenn man keine Dunkelheit hat, then you enter in middle dimension. dann kommt man in mittlere Dimensionen. Middle dimension are relative according how you live your life if you was not a violent person. Die mittleren Dimensionen sind relative Dimensionen. Und man kommt dort in einen Bereich, so wie man hier auch auf der Erde gelebt hat. Also wenn man hier ein gewaltfreies Leben führte. These dimensions are under the control of angel, Diese Dimensionen stehen unter der direkten Kontrolle der Engel. and they decide where your spirit should go and what kind of qualification you have. Und sie entscheiden, wo dein Geist hingeht und welche Qualifikation du tatsächlich erreicht hast. After this began neutral dimension. Danach beginnen die neutralen Dimensionen. These are the dimension we call the people who was longing for God in their lifetime to meet. In die neutralen Dimensionen kommen Menschen, die ihr Leben lang sich danach sehnten, Gott zu treffen. But by circumstances in this world, they have to live very isolated life. Aber durch die Umstände in dieser Welt haben sie ein sehr zurückgezogenes Leben geführt, ein isoliertes Leben. We call this dimension belong to Sufi, Diese Bereiche gehören meistens zu den Sufis, Sadhu, zu den Sadhus. and the people who was living isolated life only for God on mountain and forest. Oder jene Menschen, die ein zurückgezogenes Leben für Gott gefristet haben, meistens in den tiefen Wäldern. Afterward began the paradise. Nach dieser Welt beginnt das Paradies. But paradise has also three dimensions. Aber in dem Paradies gibt es auch 3 verschiedene Teilbereiche. Formation stages, growth stages, and complete stages. Das sind die Formationsstadien, die Formation stages is Anfang ja, stadium. Growth stages, das sind die Wachstumsstadien und die Stadien der Vollendung. complete, not a perfection. Okay. This is the end of horizontal dimension in spiritual world. Und hier ist auch das Ende für die horizontalen Dimensionen der geistigen Welt angekommen. In the complete stages of paradise, In den Ja. Vollendungsstadien des Paradieses archangel are the one who are controlling and living actually. leben die Erzengel und sie üben von dort auch die Kontrolle aus. Yes. Under them, there are countless dimensions of angels and human and other creation. Unter ihrem Bereich gibt es zahllose andere Bereiche, in denen andere Engel oder andere Wesen leben. Mostly 95% judgment come by the angel world actually. Die Richtung oder die Beurteilung der Wesen erfolgt zu 95% von den Engeln. Because so long you have no living relationship with God, Denn solange man keine eigene lebendige Beziehung mit Gott hat, they don't let you cross further to internal life actually. kommt man auch nicht an diesen Dimensionen der Engel vorbei, um weiter in das geistige Leben hinaufzusteigen. So now you have a picture what I want to explain to you. Und jetzt habt ihr ein kleines Bild davon, was ich heute erklären möchte. So the first times, why? Because I have a living relationship with God, it was it possible that angel could not judge me. Und deshalb war es zum ersten Mal für mich möglich, weil ich eine lebendige Beziehung mit Gott habe, dass die Engel mich nicht richten konnten. And I could come out from their dimension and travel continue in internal life. Ich konnte über den Bereich ihrer Dimension hinausgehen und meine geistige Reise vertikal nach oben fortsetzen. Now this is something very complicated and also interesting, which I would like to share here. Und das ist gleichzeitig interessant, aber auch schwierig zu verstehen. Und trotzdem möchte ich es hier erklären. I could not fly, but I had to take every steps. Ich konnte nicht fliegen, sondern ich musste mich Schritt für Schritt nach oben arbeiten. And every steps
angel was saying to me, this was a one eternal time period actually. Und für jeden Schritt, den ich nach vorne gehen konnte, brauchte ich eine unendlich lange Zeit. So haben es mir die Engel damals erklärt. Like a one Ewigkeit, one eternity I was passing. Sozusagen entsprach jeder Schritt einer Ewigkeit, die Yes. ich durchreisen musste. In this our earth we call only one eternity. In unserem irdischen Bereich kennen wir eigentlich nur eine Ewigkeit. But over there I took 40 steps and each step I was crossing one eternity. Und dort habe ich 40 Schritte gemacht und jeder Schritt war so groß und so lang wie eine Ewigkeit. Sozusagen waren es 40 Ewigkeiten. It means you can have so much light of God that before the blick you can be across many eternal life actually. Das heißt, man kann so viel Licht von Gott bekommen, dass man inmitten einer Sekunde Millionen Leben überspringen kann. Man kann dort sein. Man kann Ewigkeiten durchqueren. And here first time I saw light was continue covering me and brought me front of one being. Und hier habe ich gesehen, dass das Licht mich immer noch ständig umgab und mich mitten vor ein Wesen stellte. But this time two light was covering me, a golden Damals and blue umgaben light. mich zwei verschiedene Lichter. Einmal ein blaues Licht und ein goldenes Licht. And I was in front of one being who was standing such a way that front of him was a creation of light and behind him was a darkness. Und ich stand vor einem Wesen, das sein Antlitz dem Licht der Schöpfung zugewandt hat. Aber hinter seinem Rücken machte sich eine Dunkelheit breit. My telepathy was that behind the back, God did not create anything. Ich hatte telepathisch das Gefühl, dass hinter dem Rücken Gottes noch nichts erschaffen war in der Dunkelheit. And I bow down Ich verbeugte mich and I say, oh my Heavenly Father. und ich sagte, oh himmlischer Vater. And amazing things that each part of my spark of spirit was shaking. Und es ist so erstaunlich, dass jeder Funke meines Geistes anfing zu zittern. And I was saying, oh God, without your love and help, I would not be here. Und ich sagte, oh Gott, ohne deine Hilfe, ohne dich wäre ich nicht hier. I have seen the feet of God, Ich habe die Füße Gottes gesehen, which was like it was not like a human feet. die nicht denen der Menschen ähneln. This was like one toe, and this finger was together. Es sah so aus, als ob die 4 Zehen, die wir haben, zusammen sind und nur der große Zeh absteht. And same thing I saw the hand of God. Und genauso hat es sich bei den Händen Gottes verhalten. 4 finger was together, 4 Finger waren zusammen, like sie you bildeten can, eine Einheit. yes. And I saw God, 3 light was covering. Und ich sah, dass Gott von 3 verschiedenen Lichtarten umgeben war. There was a crystal like a billion sun shining around God. Es war ein kristallfarbenes Licht, leuchtend wie Billionen Sonnen, das Gott ständig umgab. Yes. And one light was a white light, Ein Licht war weiß and this white light tell us the purpose of our life. How should we live on earth? und dieses weiße Licht sagt uns in unserem Leben, wie wir dieses Leben führen sollen, um unseren Sinn zu erreichen. And this give guidance of angel world. Und dieses weiße Licht gibt auch die Führung zur Engelwelt. Yes. Second light was a golden light. Das zweite Licht war ein goldenes Licht. And the golden light is the mother love, Und das goldene Licht entspricht der Mutterliebe. like a female aspect of God. Das ist sozusagen dieser weibliche Aspekt Gottes. And I saw God
do not have this papilla like we have Und actually. ich sage, Gott hat nicht so eine Pupille, so wie wir sie im Augapfel tragen. But from his eyes was coming golden and blue light. Aber aus dem Augapfel strahlte goldenes und blaues Licht gleichzeitig. And third light which was covering God, Und das dritte Licht, das Gott umgab, this was a crystal blue light, das war kristallfarben blau schimmernd. which is a male aspect light of God. Das sozusagen den männlichen Aspekt des Lichtes Gottes Like a father, repräsentiert. like a father love of God. Ja, wir können das mit dieser väterlichen Liebe Gottes vergleichen. And it looks, when you look at God, like a one universe is filled with light actually. Wenn du Gott ansiehst, dann glaubst du, dass das ganze Universum mit Licht überfüllt ist. And this was my mystics experiences, that no thought left over there, Das war meine mystische Erfahrung und es war kein Gedanke übrig. only one thing was in my heart and my spirit, Nur eins blieb in meinem Herzen und meiner Seele zurück. filled with love of God actually. Das war die alles ausfüllende Liebe Gottes.